Oh, Ja, da ist gerade kaputt gegangen, habe ich gerade gesehen. Ja, so mal, das ist schon letzte Woche gegen kaputt gegangen, Mann. Die geht immer kaputt, Mann. Ja, Die ich glaube, geht einfach nicht. Die Schrauben sind einfach für nichts. Die chinesischen Schrauben, die wir bestellen, die sind für nichts. Ich glaube, wir sollten wieder auf deutsches Produkt umstellen. Hä? Ich glaube, auch der Beton da ist nicht gut. Da. Ja, Der hat voll. eben falsch betoniert. Ist ja wie Treibsand. Genau, habe ich mir alles notiert. Zum Glück hat mir der Chef so ein Tablet gegeben. Jetzt kann ich von hier aus schauen, wo zum Beispiel der Strom abgestellt ist. Ja. Oh, schau mal das Video an, Bro. Schau mal, Was? Was? hey, schau mal der ihre Dings an, Mann. Oh, ja. Krass, ey. Eine Ampel, eine Lampe. Warte, nein, noch nicht. Schön auf dem Tablet notieren. Was hast du gesagt? Eine Ampel Eine Ampel und Laterne, wie das aussieht. Und eine Laterne. Ja, habe ich aufgeschrieben. Also gehen wir weiter. Gehen wir weiter. Ah, schon gut. Falsch. Ich bin mir's gewöhnt. Fahrst du? Ich bin noch am Tetris spielen. Ja, machst deine Runde noch fertig. Wo geht's Ja, eigentlich? Gerade Rekord, ja, fast Rekord. Ja, wo geht's weiter? Warte mal, frage den. Entschuldigung, Entschuldigung. Entschuldigung. Wir haben eine Frage. Wir suchen Apple Boulevard 8171. Was suchst du? Apple Boulevards heisst die Straße. Steht da. Also ich kann euch zeigen gerne da. Apple Boulevard heisst die Straße. Ich finde das nicht. Nein, irgendwie nicht. Es zeigt mir irgendwie hure komisch an. Warte, ich suche. Warte schnell, ist das vielleicht gerade da hinten? Scheiße, Mann, ich hab verloren. Hey, Ebiga. Komm, Bro, wir sind jetzt am Arbeiten. Guten Abend, Elektro Zürich AG. Grüß dich auch. Brennen bei Ihnen alle Lichter? Ich glaube nicht. Das ist schon gut. Gut. Das ist schon. Siehst du, was ich sehe? Ja. Ja, die Lampe ist schon gut hier. Ja. Was meinst du? Ah, die hier. Soll ich die oben da auswechseln schnell? Ja, die. Ja, da oben, gell, die. Ist geil, nicht orange. Also, ja. geh schnell das Auto holen, dann die mit Leitern nehmen, stellen wir es daher. Also, Ist gut. Welche nochmal? Welche ist das? Unsere Schwester hat ein Date, hast du gesehen? Ja, zurück zum Thema. Du hast deine Familie wollen verlassen. Alle zusammen, bitte keine Zigarettenstümper am Boden schiessen. Ja. Ich hasse Elektro dich. Zürich AG. Ja. Brennen bei Ihnen alle Lichter? Ja, sauber. Ja. Oh, das ist aber ganz gefährlich da. Paco, Carlos, Ja? schau mal. Schau mal. Oh ja, das kann brennen, das kann brennen. Das müssen wir sofort ändern, das ist gefährlich. Im Namen vom Stadtpark. Carlos. Schöner Name, sehr schön. Ich muss das Feuer sofort löschen hier, das darf ja nicht ganz sein. schnell, ganz Ja. Nein, Ich glaube, das sind professionelle Leute, oder? Das ist gefährlich hier, Die wissen, oder? was sie machen. Der ganze Park kann brennen, dann müssen wir auf jeden Fall um jeden Preis das Feuer löschen. Schnell. Ja, Ansonsten kommt das nicht gut, hä? Ich meine, das Staat zahlt sonst nicht, wenn sie kein Geld haben, oder? Unser schöner Park hier, oder? Und dann die Zigarettenstümpe am Boden überall. Bierflaschen auch, ja. Und, ey, sind ihr das gewesen da? Nein, sind wir nicht, nein. Ui, aber du weißt schon, dass da der Nagel da, das ist der mega gefährlich, der könnte da jeden Moment, ich mache das. Hey, Carlos, schau, was ich nochmal entdeckt habe. Das geht auch gar nicht. Der Nagel da, oder, der kann jeden Moment rausgehen und dann seid ihr hier mit dem Viertel am Boden, das ist schon gefährlich. Warte, ich hol schnell Leiter. Carlos, die Lampe müssen wir löschen da. Nein, die ist nur nach dem Baum, ja, das ist schon. Oh, Mann. Wir gehen wieder, wir sorgen nur für unsere Sicherheit und dann Ja, geht das. Ja, sicher. Hopp, Ja, es langt auch nicht, lass mich wieder ran. Nein, es langt nicht. müssen wir das Auto holen. Ja, nein, komm, wir lassen es sein. Ah, komm. Scheiß. Schönen Abend zusammen. Ciao miteinander. Gleichfalls. Ey, ich hab so keinen Bock mehr, Mann. Mittag oder was? Ja, nein, komm, wenn wir das Päuschen machen. Ja. Also komm. Warte ich. Hast du etwas gehört?